Hallo ihr Lieben! Nächste Folge Call of Duty Mortal Warfare! Die Map heisst Backlots und ähm... Mh-mh... sagt wer? Begdieb! Sagt wie immer Mh-mh... Die heisst nicht Backlott, die heisst... keine Ahnung wie, aber die heisst Backlott... Backlott! Ah Backlott! Okay! Das ist eigentlich wie Sabalot! Der Hammer, da hab ich nur gerotzt, weil ähm... ne? Keine Zeit zum Ziehen! Ach und wir spielen? Frei für alle! Bravo! Der Vorteil ist, keiner weiß was eigentliche Sache ist und wo der andere ist... Ja Hammer! Okay! Da hat er bei mir so krass gelegt... Jetzt hat man gemerkt, du bist irgendwie überhaupt nicht ran... Du bist irgendwie so... weiss ich nicht... wir schlichen! Schleichrennen so... Oder wie immer man ihn nennt... Nicht nachmachen! Ja verieset! Scheiße du Arsch! Ja das ist wieder die... die Noob Art zu... killen! Das ist wenn man zu blöd ist selber hinzunehmen! Ich weiß nicht nur warum... zu blöd... zu faul! Ja zu blöd! Ja natürlich! Na klar! Aber ich hab dich wieder ja nicht getroffen! Okay! Alles gut! Ja du schlägt! Ja du schlägt! Ja du schlägt! Vor allem der Travig ist denn immer ja nicht! Das ist mir doch interessant! Ja du schlägt! Jetzt hab ich zwei Kugeln! Das war mal eine Kugel! Ja du schlägt! Ja du schlägt! Ja du schlägt! Ja du schlägt! Ja ja! Ja ja! Ja ja! Ist egal! Und zwar... Da um... Fail! Fast selbst flächen! Ach sie bekommt zu einer neuen Folge! Ich flash mich selbst! Oder wie war das? Oder wie war das? Ja Hannah! Ja! Verhisset! Da messert der Gott sei Dank daneben ey! Wir haben ihn links! Ey fast! Gott sei Dank ey! Ohne Züge direkt! Ja so! Ja ja! Alles klar ne! Das war ein Reflex her dabei! Was denn sonst? Ja Hannah! Ja dann wirst du doch dass ich da stehe! Sehr witzig! Ja natürlich! Na klar doch! Alles klar! Puh! Von wegen! Ich bin zu faul um selbst zu laufen! Ja ja! Alles klar! Ja! Ja! Muss auch! Ja alles! Ja! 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 Du mich auch! Du mich auch. Du hast auch schon gesehen, dass ich einmal an dem Mischösser sitze. Ich hab nichts gesehen. Warum seid ihr da was sehen? Das müssen wir mal erklären. Ihr solltet mich kennen, aber ich habe wieder ausgeblästiges Päs. Noch nicht. Noch nicht, aber gleich. Ja, doch. Ich hab mir ehrlich gesagt keine Ahnung wo du bist. Ich bin gar nicht so weit entfernt. Oh. Wo soll ich schon sein? Da hab ich drauf erwartet, dass du kommst. Weil da hast du dir dachte, dass du die Dach in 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 die Dach. Jetzt verschießt er seinen herzen Mundi und dann schickt. Mellstein, hab ich nicht mal gewusst, dass du da sitzt. Okay. Ich hab nicht gewusst, wo du bist. Ich hab nur gesehen, dass du in den Grün-Märchen schweißt. Scheiße, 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 scheiße. Alter. Hättest du dich nicht empfügt, um mich zu messern? Du hättest mich voll erwischt. Aber volles. Hättest du mich erwischt. Alter, schon wieder. Ich hab's ja ahnt. Ich hab's ja ahnt. Scheiße, fucking lag. Ich hab den so ja ahnt, ey. Und ich weiß noch nicht, in den Lag wärst du schon längst weg. Ja, stimmt. Fail. Adios. Okay. Aber erst später. Nach dir. So, gut. Gut, gut. Gut, gut. Und schon zur Rennmessert erstmal wieder. Ja, mir mal. Boom. Gut, gut. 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 Glock. Gut. Gut. Gut, gut, gut. Gut. Cheers. akov bibbut nur glück mehr kann er nicht gewesen sein aber gut verbündeter Luftangriff unterwegs da musste ich einfach mal losrotzen, weil mir Glück gehts an und ich keine Zeit mehr zu zählen Naja, ist eh geworden ich hol keine 6 Punkte mehr auf und nicht mal in einer halben Minute nur noch hol ich noch keine 6 Punkte mehr auf Ok, nimm ne Heli Klasse Hm, hab ich Hast du? Ja Ok, auf gehts jetzt Genau, ich weiß immer besser nicht, komm Bist du du Feiner Ja Das war jetzt nicht der Heli, das war ich selber Ok Na gut, bis denn Ja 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 Ja